Denk auf auf gute Freunde, verrorene Liebe, auf alte Götter und auf neue Zähne. Auf den ganz normalen Warten, auf dass das einmal war, darauf, dass alles endet. Und auf ein neues Jahr, ein neues Jahr. Und immer wieder sind es dieselben Lieder, die sich anfühlen, als würde die Zeit stillstehen. Denn es geht nie vorüber, diese Zeit ist wieder.